Ja, schönen guten Nachmittag aus der Schweiz. Da sind wir wieder, diesmal mit ein bisschen Bild. So optimal ist die Webcam nicht, aber immerhin haben wir Bild. Das ist schon mal das. Wie wir auf dem Bildschirm sehen, ist im Moment schon bereits wieder LMU gestartet. Wir warten auf das nächste Daily. Das nächste Daily startet in 11 Minuten. Und die 11 Minuten brauchen wir, glaube ich, gerade, um alles neu einzurichten. Vielleicht kurz ins Training einsteigen, mal schauen und nachher auf jeden Fall versuche ich, ein paar bessere Rennen zu machen, als wir gestern hatten. Gestern ist es ziemlich nett ausgedrückt suboptimal gewesen. Ich glaube, das Beste, was wir rausgeholt haben, ist Platz 15. Da ist definitiv Potenzial, um heute ein bisschen mehr rauszuholen. Was wir auf jeden Fall werden probieren. Problem ist, Spa ist zwar noch cool zum Fahren, aber sicher nicht meine beste Strecke. Da gibt es einiges an besseren Strecken, wo ich auch geübter drauf bin. Was wir aber geändert haben im Vergleich zu den letzten Rennen, ist, wir haben gewechselt vom Aston zurück auf den Mustang. Den Mustang spielen wir ja oder fahren wir im iRacing und jetzt würden wir auch im LMU wieder mit dem Mustang ein paar Rennen mehr machen. Der heutige Stream wäre auch noch mal einmal ein Test. Und zwar zum Schauen, ob der Ton jetzt okay ist. Das ist das eine, was geändert hat seit letzter Woche. Und wir haben ja auch ein paar Verkabelungen gemacht, damit wir nicht wieder aus LMU rausgeschossen werden aus dem Online-Rennen. Das hat letzte Woche auch zu Problemen geführt. Vermutlich, weil es einfach gewisse Latenzen hat gegeben über das Wi-Fi und im Stream halt gleichzeitig, wo dazu geführt hat, dass es mich einfach aus dem Rennen rausgehauen. Ohne Vorwarnung, ohne nichts. Und das ist jetzt gestern nicht mehr passiert, aber heute ist sicher noch mal einmal Versuch Nummer 2, um zu schauen, ob es wirklich verhält oder ob wir da noch irgendetwas weiteres müssen machen. Im Haushalt wird sicher noch gleichzeitig Netflix geschaut. Das dürfte aber nicht wirklich Einfluss haben auf den aktuellen Stream. Vor allen Dingen auch, weil die Priorisierung jetzt von dieser Maschine hier ein bisschen anders gesetzt ist. Die müsste Vorrang haben und dürfte eigentlich unser Rennen so nicht beeinträchtigen. So viel zu den News, die zwischenzeitlich passiert sind. So muss ich sagen. Sofern der Ton verhält, sofern LAN verhält, ist sicher das Nächste ein bisschen Kamera und Beleuchtung. Das ist ein bisschen trist im Hintergrund. Wir müssen die Storen runterlassen, weil es einfach ziemlich starkes Gegenlicht hat gegeben. Und gleichzeitig ist natürlich die Webcam, die Logitech Brio, nicht gerade die beste. Aber auch der Shot an und für sich muss man noch ein bisschen dran arbeiten. Aber ja, Schritt für Schritt. Im Fokus soll immer noch Rennen sein. Und darum sind wir heute auch wieder da. Rennen fahren, Rennen machen. Das ist sicher das Ziel von heute. Und dann halt mal schauen, was uns noch in den Sinn kommt, zum weiter verbessern. Wir schauen gerade mal. Ja, so wie sieht alles gut aus. Oh je. Wir schauen gerade mal. Ich würde sagen, wir steigen einfach mal ins Training ein. Es geht, glaube ich, an. Es ist gestanden 6, 7 Minuten noch, bis das Training durch ist. Verkehrt ist das nicht, um sich schnell ein bisschen aufwärmen. Gut, in der Topsplit sind wir ja nicht, beziehungsweise sind wir noch die Anfänger, Dailies, wo wir uns da befinden. Von dem her alles gut. Wahrscheinlich schlage ich wieder 10-mal den Kopf vom Mikrofon heute an. Aber ja noch. Ja, aber es ist noch ein bisschen etwas gegangen. Was, kein Fahrzeug. Kein Fahrzeug. Müssen wir auch noch mal einsteigen. Jetzt kommen wir sicher wieder nicht mehr rein. Das ist ein bisschen doof bei LMU, dass es so wenig Trainingsserver gibt. Ich meine, sollte eigentlich für jeden, der teilnimmt am Rennen, doch einen Platz frei haben, finde ich. Damit man sich ein bisschen eben aufwärmen kann. Und gerade für die Anfänger hilft es ja auch noch ein bisschen, wenn sie sich ein bisschen trainieren vorher. Aber bei LMU ist das irgendwie nicht so. Das ist aber auch eher neu, behaupte ich mal. Früher hat es auch immer genug Trainingsplätze gehabt und plötzlich hat es das nicht mehr. Jetzt hat es entweder mehr Fahrer, das könnte natürlich schon sein, oder sie haben die Server runtergefahren, um ein bisschen Geld zu sparen. Das wäre natürlich nicht ganz so cool. Gerade am Schauen, ob das Netzwerk immer noch in der Ordnung ist, aber das scheint gut zu laufen und stabil zu laufen. Zumindest so, wie ich das von mir erwarten aussehe. Wenn aber irgendetwas würde stottern oder nicht so funktionieren, wie es eigentlich sollte, dann bitte gerne in den Chat schreiben. Das hilft natürlich, um dann die Fehlerquellen weiter zu beheben. Ja. Soweit mal zu dem. Wie gesagt, heute ist sicher LMU das Ziel, ein bisschen spannendere Rennen zu machen, ein bisschen weiter vorzufahren. Das bedingt zum einen, dass wir ein bisschen konzentrierter müssen fahren. Gestern hat die Konzentration tatsächlich ein bisschen gelitten. Und das andere war, nein, das andere und das Zweite, was bedingt ist, dass wir uns jetzt mit dem Mustang wieder ein bisschen besser daran gewöhnen. Das sollte aber eigentlich schnell gehen, weil der Mustang ist einiges näher am iRacing Mustang, als ich das noch im Kopf hatte. Also vom Handling her ist das ziemlich ähnlich, vom Einlenken her. Von dem her hoffe ich, geht es relativ schnell. Ja. Ob wir heute alleine fahren oder noch irgendein Kollege dazukommt, weiss ich tatsächlich nicht. Könnte sein, dass sich noch einer wird einklinken im Verlauf vom heutigen Nachmittag und oder Abend. Dann könnte es dann natürlich sein, dass wir jemanden über Discord noch würde hinzuschalten oder hinzufügen. So wie wir das auch schon gemacht haben. Aber das sehen wir dann, falls es so weit wäre. Gesehen habe ich bis jetzt auch noch niemand. Weder Berner noch Zürcher noch sonst etwas. Vielleicht auch nicht verkehrt, um sich eben ein bisschen auf das Rennen zu konzentrieren. Ja. Ja, steht da schon einer. Aber ist immer noch Training, ist nicht Quali oder sonst irgendetwas. Komisch. So. Gerade etwas gestanden von Latency Issues zu einem anderen Fahrer. Ich hoffe, er ist das Problem und nicht ich. Wenn ich mich recht besinne, dann, was es mir auch hat rausgehauen, ist auch so eine komische Nachricht gekommen mit Latency Issues. Es scheint zumindest noch nicht der Fall zu sein, dass jetzt da etwas beeinträchtigt wäre. Nein, ich glaube, so weit soll es okay sein. Auf der Strecke sehen wir zwar niemand, aber es liegt, glaube ich, einfach daran, dass die anderen ziemlich weit weg voraus und hinten dran sind. Das soll mal noch nicht heissen, dass wir das Problem hätten. Ja. Ein bisschen spät reingehabt, beziehungsweise bremst. Lap 2:25.41. Nicht gerade die schnellste Runde mit 2,25. Es hat ja auch einige Fehler vorhin drin gehabt. Das soll noch nichts heissen. Ah, jetzt kommen wir den gerade raus aus dem Training. Schade. So eine letzte Runde wäre jetzt noch cool gewesen. Um ein bisschen auf Geschwindigkeit zu kommen, aber das ist auch egal. So. Das T-Shirt blendet, glaube ich, ein bisschen. Es wird auch ziemlich stark beleuchtet, sehe ich gerade. In diesem dunklen Raum fällt das Weiss gerade ziemlich krass auf. Aber ist auch egal. Das Kamerabild ist heute sicher nicht der Hauptfokus, den wir haben. Es ist wirklich mehr der Ton und Stabilität. Nicht mehr, nicht weniger. Alles andere kommt dann über die nächsten Tage, Wochen, Monate. Ich glaube, das Bild selber ist schon nicht das Wichtigste. Also, vom Rennen schon, oder von mir nicht. Ich kann schnell etwas schauen. Bis es dann da losgeht. Wie lange habe ich noch Zeit? 30 Sekunden, gut. Das ist mir auch recht. Okay. Okay, gut. Würde ich sagen, los geht's. Erstes Quali auf Spa. Einmal für heute. Karre ist eingestellt. Ja. Sogar noch eins runter. Und dann würde ich sagen, fahren wir mal vor. Nicht vergessen, dass der vorne noch rot wird sein. Sonst gibt es dann wieder eine Strafe. Stop and Go, die wollen wir lieber nicht, sonst gibt es wieder keine Zeit im Quali. Aber diesmal denken wir an so Zeugs. Ja, grün ist. Gut. Ja, let's go. Ja, was ist das Ziel vom heutigen Stream? Für die, die erst gerade vor uns reinkommen, ist, ein paar Dailies zu fahren, sich am Mustang zu gewannen im LMU, einigermaßen gute Positionen zu erfahren. Das wäre mindestens Top 10, würde ich mal sagen. Lieber besser. Aber Top 10 wäre für im Moment schon okay, würde ich sagen. Und gleichzeitig, nebst dem Fahrerischen, den Stream selber testen, schauen, ob er stabil läuft, schauen, ob der Ton läuft. Und ja, viel mehr Ziel gibt es heute gar nicht, außer ein bisschen Dailies zu fahren. Ein paar Dailies zu fahren und ein bisschen gute Zeiten rauszufahren. iRacing wird es heute nicht geben. Ja, wie gestern schon gesagt, es lohnt sich wie fast nicht mehr, da am Dienstag bereits wieder die neue Strecke wird kommen und die aktuelle Strecke der Bend bin ich jetzt nicht, wirklich nicht geübt. Und bis ich die drinnen hätte, wäre A, mein Elo wieder mega tief und B, würde es, ja, ich glaube, niemandem Spass machen, bei diesen schlechten Rennen zuzuschauen. Von dem her bleiben wir diese Woche auf LMU, das ist schon okay. Und fahren hier ein paar Rennen. Wie lange das wir streamen, ist noch nicht klar für heute. Je nach Lust und Laune und Ausdauer vor allen Dingen noch. Vielleicht gibt es so eine Pause dazwischen drin, das könnte schon auch noch sein. Was ist denn da los? Pause und vielleicht später noch mal eins. Das ist alles möglich. Wir lassen uns da überraschen. Ist tatsächlich kein Plan. Kein Plan ausdenkt, da alles immer noch unter dem Teststream läuft. Ui. Die Zeit zählt immer noch, das ist soweit gut. Da kommt man auch mit dem dritten da durch. Wo bin ich? Im dritten bin ich nicht gewesen. Oh. Jetzt passiert. Ist plötzlich ein bisschen Force Feedback weg gewesen im Steuerrad. Ganz komisch. Und dann verlieren wir natürlich mit der Karre. Oh je. Time 2:34.86. Immerhin können wir noch eine Runde fahren. Das war ein bisschen komisch, ist plötzlich das Feedback komplett ausgeschaltet gewesen, so ein bisschen wie Clipping. Aber Clipping ist nicht möglich, weil wir weder in einer Kurve waren, noch auf 100% fahren. Ja, ziemlich weit weg von 100%, um ehrlich zu sein. Ein bisschen komisch, aber ja, hoffentlich passiert das nicht mehr. Netzwerk war es zumindest nicht gewesen. PC dürfte es eigentlich auch nicht sein. Wir werden gerade noch mal schauen, ob der PC noch irgendetwas schon gestottert hat. Ich glaube aber nicht. Die grüne Zeit, die fast eine Sekunde schneller. Dann sieht schon mal vielversprechend aus. Aber wir wissen natürlich nicht, was wir vorher für eine Zeit wären gefahren. Schwierig zu sagen. Oh nein. Dann fahre ich noch so blöd da. Da durch die Schikane. Ganz doof gsi. Schade. Ein Platz 19. Oh je, meine. Teams and drivers go to the grid for a race start. Schon gerade ein bisschen sehr schlecht gsi. Platz 19. Ja, no. Geht es so weiter, wie wir gestern aufgehört haben? Nämlich langsam und mit schlechten Plätzen. Formation lap has started. Ist hinter uns einer mal. Er ist dort so aufgepoppt. Mega schräg heute. Alles ein bisschen komisch. Green flag, green flag. Los geht's. Let's go. Ei, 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 ei. Gefährliche Sache gsi. Ui, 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 der will auf Bremse. Okay. Schade. Da hätte ich natürlich schon ein bisschen schneller können sein. Aber lieber auf Bremse anstatt einen blöden Unfall in der Eau Rouge. Vor allem in der ersten Runde. Wäre nicht so cool gewesen. Von dem her ist, glaub, der Entscheid, hier zu bremsen, schon der besser gewesen. Auch wenn wir jetzt halt ein bisschen im Stau sind, beziehungsweise im Verkehr. Das ist einfach eine komische Livery. Jetzt, hei, hei. Überall kommen sie da. Hei, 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 da. Gefährlich gsi. Aber das haben wir noch so halbwegs gut gemacht, zum Glück. Kein Kontakt, nichts kaputt. Zumindest bis jetzt nichts kaputt. Ich hoffe, es bleibt so. Blöd gsi. Aber wieder auf dem Keiben Platz 13. Da wollen wir eigentlich nicht bleiben, auf diesem komischen Platz. So weit ist okay noch. Aber die Fahrer heute sind irgendwie ganz schräg drauf, nicht? Und da jetzt auch. Macht einen Fehler, der völlig willkürlich ist hier. Ja, geh mal weg. Vielleicht ist es gescheiter. Komischer Käbe. Aber gut, haben wir den geholt. Der Kochanek. Der nächste ist der Clement. Ups. Super, habe ich mich noch verschalten. Da kann jetzt wirklich nicht fahren. Lap 2, 24.83. Uff, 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 uff. Wieder sehr gefährlich gsi. Entweder bin ich hier schnell oder ich kann wirklich nicht fahren. Hoffe ich, bleibe ich diesmal vor. Auf den, hinter dem zu fahren, habe ich nicht wirklich Lust. Er ist so schlecht gefahren. Das war ein bisschen mühsam gewesen, hinter dem. Für den kann er gar nicht fahren. So schräg. Wieso ist es so viel schnell? Ist das wegen dem Windschatten? Aber schon. Lap 2:23.48. Bis jetzt sind wir vor. Das Problem ist, nach der Eau Rouge, die lange Gerade, wird er können in Windschatten und vorne ziehen. Es ist natürlich ein Eisdreck. Oh, da steht wieder mal einer. Die Frage ist, längt's ihm bis vorne? Das sieht nicht so aus. Er hat aber seine Geschwindigkeit unterschätzt. Pfeife. Ei, ei, ei. Gut. Oh. Da ist der Karren grad ganz komisch reingezogen. Und jetzt wird er wieder können vorziehen. Genau, das wird jetzt auch passieren. Wahrscheinlich geht er genau, wie ich denke, er geht nach links. Hier wird er nicht können fahren, weil es ein Noob ist. Hier probiert er irgendetwas durchzuwürgen. Schafft's aber nicht. Gefährlich. That time was a 2:23.76. Aber wir halten uns noch. Bei diesem Vor kann durch die kleinen Zweikämpfe hier natürlich immer mehr Zeit rausholen. Der hat schon 4,5 Sekunden zwischenzeitlich. Vorhin waren es irgendwann 3 gewesen, wenn ich mich recht mal besinne. Oh, da steht einer. Upsi doch. So wie gut wieder. Der Clement, ist das der gewesen, der vorhin 4,5 hatte? Oder ist das andere? Egal, auf jeden Fall sind es nicht mehr 4,5, sondern 3,5. Das könnte ich noch holen, dass das Rennen noch 8 Minuten geht. Cool. Lap 2, 22,3. Immerhin, es geht ein bisschen schneller unterdessen. Nächste Woche. Was ist nächste Woche geplant? Der Plan steht noch nicht. Tatsächlich noch nicht. Nächste Woche ist im LMU, weiss ich nicht, was für eine Strecke wird sein. Von dem her dort keine Ahnung. Im iRacing wird es Monza sein, aber mit der Combined Streckenführung, also die viel längere. Ui. Die wäre schon ein Thema, die würde ich eigentlich gerne fahren. Noch lieber wäre ich aber die normale Monza-Strecke, also die GP-Strecke gefahren. Aber kannst nicht immer auswählen. Und von dem her glaube ich mal, nächste Woche wird ein Stream iRacing sein. Die Frage ist, an welchem Tag und welche Zeit. Das kann ich jetzt tatsächlich noch grad nicht sagen. Und ein Stream würden wir wieder LMU machen. Und das wäre, glaube ich, auch noch ein guter Rhythmus für die Zukunft, für die nächsten Wochen. Dass wir immer einmal pro Woche würden iRacing machen, einmal pro Woche LMU. Das als fixer Plan und alles, was irgendwie spontan wird stattfinden, kann natürlich passieren. Aber eben so zweimal streamen pro Woche, das wäre eigentlich optimal. Einmal wäre sicher durch die Woche, einmal wäre am Wochenende. Die Frage ist nur, ob es durch den Tag oder am Abend wird stattfinden. Das muss man noch zeitlich noch schauen. Okay, bist schnell hinter mir. Hm? Der ist plötzlich schnell. Den lasse ich, glaub ich, durch. Der ist irgendwie so viel Zeit aufgeholt. Vielleicht müsst ihr aber einfach reinziehen. Ja, no. Halt nicht. Halt nicht. Valentini. Der Valentini, 3,4 Sekunden. Schwierig. Alright. Jetzt probieren wir, hinter dem schön zu bleiben. Wenn möglich mit dem zusammen 2:24. die anderen zwei aufzuholen. Ein bisschen Teamwork wäre. Ui, wär nicht verkehrt. Ich habe so das Gefühl, der ist ein bisschen schneller, darum wollte ich ja vorher auch durchlassen, nur hat er irgendwie das nicht begriffen. Ja, da kann die Fahrt da rauf. Schon noch gut. Jetzt fährt er noch so drauf. Jetzt habe ich gedacht, dass ich schnell und wir können schön aufholen. Und dann passiert das Gegenteil. Mist. Wie lange noch? Ah, noch eine Runde. 22.54. Das sieht, wenn es da vor keinen Unfall gibt, dann bleibt das vermutlich Platz 10. Wie kommt euch der so schnell da rauf? Ups. Top 10 war das Ziel gewesen. Wir kommen als Platz 10 rein. Okay. Ui, ist okay. Ei, ei, ei. Ich habe schon bessere Rennen gehabt. Muss man schon sagen. Zeitlich, zumindest von den schnellsten Runden her, sind wir schon noch recht weit weg von den anderen. Ich meine, Platz 1 macht 2,20. 2, 21,5. Da fehlt noch eine Sekunde bei uns. Da fehlt noch eine ganze Sekunde, die fehlt. Hey, wo wir müssen schneller werden. Was will da der Wille? Okay. Ich will etwas reden. Das sind viel rausgefallen. Das ist krass. Ja, Top 10 wollen. Top 10 gemacht mit dem 10 ab, das absolute Minimum. Wobei, als Platz 19, wo wir gestartet sind, kann man nicht meckern. Das ist, glaube ich, okay. Das ist, glaube ich, nicht verkehrt. Schauen, ob da noch irgendetwas passiert ist. Oh. WLAN-Tastatur, die nicht Empfang hat, ist auch ein bisschen mühsam. Ja. Gerade mal schauen. Silber 3. Silber 3 bedeutet das, dass wir demnächst Gold werden sein. Aber ja, demnächst braucht schon noch ein paar Rennen. Das ist aber cool. Im Driver Rating kommen wir irgendwie nicht vom Fleck. Das müsste jetzt aber in diesem Rennen zumindest ein bisschen aufwärts gegangen sein. Aber ja, nicht sicher. Ah, vielleicht noch anmelden für das Nächste. Läutet noch gerade einen an. Die Tastatur ist schon der Horror. Der Horror. Ja, guten Tag. Hey. Grüß dich. Na? Vielleicht ein bisschen am Spa fahren. Fuck man, ich habe das nicht im Griff, die Map. Immer Läuft's noch bei dir? nicht. Immer noch nicht, du Cape. Ja, ich kann Erste Spa auch nicht so fahren. gut. Wie? Ich habe jetzt gerade die erste Runde reingefahren. Okay. Ja, bei mir ist auch nicht so, ich bin 10. geworden jetzt im Rennen. Und das ist, naja, 19. gestartet, 10. geworden. Könnte sicher besser sein, aber ich habe wenig Hoffnung, dass wir da gross vorkommen. Wenig Hoffnung, du. Was? Irgendetwas Ist ist mit meinen etwas doppelt? Settings anders. Wieso? Was Es ist? fühlt sich irgendwie alles anders. Weiß auch nicht, es fühlt sich irgendwie alles anders an. Ah, vom Force Feedback her, oder was? Ja. Ma, da hast du sicher ein bisschen aufgeschraubt, oder? Ich habe es aufgeschraubt, ja. Aber auch irgendwie die Pedale sind zuerst gar nicht gegangen, dann habe ich sie gewechselt. Also irgendwie die Einstellung noch einmal irgendwie gemacht im Sim Pro. Und jetzt ist alles hure komisch. Okay. Recht strange, das, ja. Du, das musst du, glaub, Ich bin fixen. grad komisch. Und was auch gerade hure strange ist, es hat ja immer noch eine Minute Zeit, um sich anzumelden, aber es steht "Could not register, event is full". Bravo. Wieso das? Gibt's ja nicht. Broken, dude. Doch broken. Bro. Bro. Was ist denn mit dem Spiel los? Alles kaputt? Dude. Wieso spielen wir so ein Buggy-Spiel? Das kann doch nicht sein. Das weiß ich auch nicht. Dann vermögen sie nicht mal genug Server, die über dem Noobs. Mann, das kann doch nicht sein. Dude, Event is full. Sag ich nur. Das kann wirklich nicht sein, dude. Event is full. Ich habe nicht gewusst, Oh, dass ich eine Du hast mich Limite habe. rausgeschossen. Nein. So, join Event, dude. Join Event. Was ist eigentlich das andere denn? Ah, das wäre Fuji. Okay, das kann ich nicht fahren. Kein Fuji für mich. Nein. Fuji. Und vor allen Dingen wäre es kein Fuji. Prototype. Das wäre Prototype, das ist nichts für mich. Dude, wie ist dein Wochenende doch bis jetzt? Weiß gar nicht so viel gemacht. Ich bin zwar nicht online Ich auch gewesen nicht, und ich so, aber irgendwie nicht so viel gelaufen, nein. Okay. Ja, chillig. Gegamet habe ich auch nicht wirklich. Mir auch nicht. Und gestern am Abend habe ich schnell gegamet, um ein bisschen auszutesten. Aber sonst nichts. Okay. Ja. Alright. Ach, das Jetzt hat es mich einmal zumindest mal nicht mehr rausgeworfen. Das ist schon mal nicht schlecht. Das ist schon mal ein Fortschritt. Nice. Und hast du irgendetwas geändert? Ja, ein paar Sachen habe ich geändert. Neu in der Priorisierung vom PC im Router selber und so Zeugs. Okay. Jetzt mal schauen. Mal schauen, Dude. Ja, was mache ich denn jetzt da? Schau ich jetzt dir zu, oder was? Tu doch nur mal dein Rennen freigeben oder so. Dass ich da ein bisschen zuschauen kann. Das ist verdammt langweilig für mich. Wie habe ich das wieder gemacht? Wieso? Du musst auch fahren. Ich kann ja nicht. Also ich will schon, aber ich muss jetzt auch 20 Minuten warten, bis das Rennen durch ist, dass ich mich wieder anmelden kann. Nein, eh nicht. Das ist ja noch Practice. Du musst noch warten. 35 Minuten ist. Nein, ist ja gestanden, Event is full. Fucking 2 Es Minuten gibt lang. 45 Splits, dude. Ja. 45 Splits. Sag das der, wer auch immer das entwickelt hat. Musst du mir sagen, das ist das Maximum, dude? Nein, es hat schon mehr, wie soll ich, Splits gehabt. Aber ich glaube, sie haben eher ein Server-Scaling nicht so im Griff. Das müssen wir vielleicht mal einmal, sich bei denen melden. Sagen, hey, Dudes, Das ist mein hey. Screen. Ja, jetzt. Jetzt. Ja, ich sehe, wie du da am Losfahren bist. Sehr gut. Oh Mann, oh Mann, oh Mann. Hat schon eine Stop-and-Go-Strafe, weißt du? Das ist natürlich doof. Du, das ist natürlich recht dumm. Ich möchte auch fahren. Ich habe mein verdammtes Tennisband noch nicht eingewickelt. Das ist ein Fehler. Zu faul bin ich gewesen. Ui. Jetzt hast du nichts geübt gehabt in diesem Fall. Vorhin bin ich eine Runde gefahren, also ich kenne nicht die Strecke. Okay. Okay, immerhin. Wir sind ja bei dir dann gefahren. Ja, gut, ist aber auch schon länger her. Ja. Ein bisschen länger her. Oh, shit. Da. Ui. Was brauche ich da? Was ist das für eine U-Rundenzeit? 2, 2,23, 2,24, so dort rum. Okay. Müsste ich haben. 2,24. Ja, Okay. ungefähr, ja. Oh. Ui, ui, ui. Uiuiui. Ist nochmal gut gegangen. Mit so in der Rappi letztes Mal ist er, glaube ich, jedes Mal raus hat er genommen. Ui, da war ich ein bisschen leid gewesen. Uiuiui. Uiuiui. Ui, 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 ui. Da ist mir schnell ein bisschen die Hecke gekommen, da. Ein bisschen, ja. Hast du gesagt 2,24? Mhm. Ja. Oh Mann, ich mache etwa 2,27, Mann. Schritt für Schritt annähern. Ja, gut. Oh nein. Ui, Holy knapp shit. gsi da. Hure knapp gsi. Ich habe noch eine Runde, hä? Ja. Pitstop on request. So, jetzt auch Ruhe tut. Oh, das ist besser das Mal. Ja, schon mal gut gsi. Gut raufgekommen. Wieder vier, Mann. Ja, das ist doch nubbelig. Uiuiui. Gibt einmal gute Zeit. Cool. Sehr schön. So, was ist das? 2,24. So, da habe ich mich noch einmal verbessern können. Ja, wir haben eine gute Zeit. Ei, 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 ei. Geht ja. Geht ja. Oh, wie viel rund? Was brauche ich da? Wie viel Puh, Benzin? keine Ahnung. Ich glaube, ich 10 tue Runden. etwa die Hälfte oder so. Tue ich etwa. Ja, so etwas. 50%? Ja. 10,4. Oder so, ja. 50%, Das ist schon mal eine ja, gute die anderen, ja. Startposition. Ist schon mal nicht schlecht. Jetzt bin ich da. 8. Platz 8. Ja. Ich wünschte mir, ich wäre vorhin 8 gewesen. Ah, du, die haben ein neues Kabel für mein Headset. Das heisst, ich höre die jetzt ab auf beiden Ohren, was geil ist. Hast du es gefixt in dem Fall? Nice. Ich hab gefixt, ja. Du bist der fixest du alles. Oh. Uiuiui. Hast du noch ein bisschen die Lautstärke müssen feintunen, oder was? Ja, weil es vorher zu leise war, jetzt hast du nicht gehört. Ja, das ist natürlich schlecht, ja. Da jetzt eine saubere Turn 1 Ja, und dann echt Rennen beziehungsweise runterfahren. die Eau Rouge vor allen Dingen noch sicher raufkommen und Ah, dann ja, kommt's stimmt. gut. Wenn du das überlebst, dann ja. Dann mache ich, glaube ich, ein sauberes Rennen, weil ich brauche, glaube ich, ein bisschen Driver Safety Rating. Ja. Yep. Wie läuft mit der Lea? Ist die am Kabel essen oder ist gut? Hoffe es nicht, dass sie. Sonst haben wir dann da wieder Internetprobleme. Nein. Sollte gehen. Was geht's da? Schön, sehr schön. Gute erste Kurve gewesen, Dude. Ja. Aber ich glaube, der McLaren unterschätzt da seine Dinge noch ein bisschen. Ich muss da, glaube ich, ein bisschen ab dem Gas. So. Ja, gut gemacht, ja. Ist gut gewesen. So, schon wieder eins geschafft. Jetzt ein sauberes Rennen. Ja, Sir. Und da hat einer diven. Jupp. Ich kann play mit den Tieren. Hab ich jetzt gemacht. Das Force Feedback ist doch ein bisschen stärker wie vorher, was macht mich etwa müde. Oh, ei, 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 ei. Oh no. Oh, no. Oh Sorry. no, noch einer rein. Scheiße. Ah, nein, das war schlecht gewesen. Ja, kaum gesagt, wegen dem Force Feedback und schon bricht das Heck aus. Ei, ei, ei. Scheiße. Ja. Fuck. Mist. Scheiße, Mann. Schade. Vor allem Richtig schade. ist meine Aufhängung am Arsch. Ah shit, auch noch. Aber easy, ich muss so fertig fahren, ich kann ja. Ah, ich bin doch ein huere Giggle. Das war schade. Da, was steht da? Das geht's manchmal. Jetzt auch Ruhe mit der kaputten Aufhängung. Mal schauen, wie das kommt. Da. Oh. Okay. Es ist alles hure am Vibrieren hier. So dumm, Mann. Wieso hat es mich der gespinnt? Wieso? Du. Ich bin in die hure Kurve bin reingefahren. So schade. Ja. Ui, ui, ui. Shit, man, ich bin zu lange nicht gefahren. Ich spüre es so ein bisschen das Feeling für der Karren ist so ein bisschen weg. Nach dem huren grindy Wochenende auf Portimao habe ich das Gefühl, dass ich jedes Mal gerade sofort gespürt, weißt, wenn der ins Heckchen gekommen ist oder so. Ja, du, so einmal hat schon sollen fahren. Hei, die Woche. Das ist nicht gut. Nicht Ja, das gut. ist nicht gut gewesen. Nein. Macht mir immer Angst, wenn ich in eine Kurve reinfahre und so Staub sehe. Nein! Nein. Oh, hinter mir hat einer Drive-Thru. Oh ja. Ich werde jetzt sicher disqualifiziert, wenn er es nicht macht. Der Drive-Thru. Dummer Cape. Da steht Oh, einer. da steht Park. einer. Can't park there, mate. That time was a 2:27.00. Ui, ui, ui. Ich will noch etwas trinken, bin gerade wieder da. Ja. So, da sind wir wieder. Wir schauen aktuell gerade dem Joel zu, wie er die Spa fährt. Grund für das ist, wir haben uns nicht können anmelden für das Rennen, obwohl noch 2 Minuten Anmeldefrist war. Hat es gefunden, wir sind voll. Wir lassen ihn nicht mehr zu mit Rennen. Zwingt uns aktuell dazu, dass wir müssen ein Rennen aussetzen. Nutzen wir jetzt gerade, um eben am Joel zuzuschauen. Ja. Wie wir sehen, ein Glas habe ich mir auch noch geholt. Da wir gerade Zeit haben. Und dann lassen wir doch mal schnell beim Joel rein, was er aktuell so macht. Sein Platz ist 10. Vorher war er, glaube ich, 9 gewesen. Von dem her scheint er sich einigermaßen gehalten zu haben. So, da bin ich wieder. Grüezi. Hallo. Hast du geholt, ein gutes Bild, Dude? Ja, ein bisschen Wasser und eine Glasse. Optimal. Eine Glasse. Das bestes Leben, Dude. Platz 10, wie ich sehe. Hast du dich gut gehalten? Ja, und ich muss echt das Steuerrad in einem fucking 90 Grad Winkel haben. Mist. Das ist ein bisschen schwierig, ja. Ui. Ui, ui. So, macht sich da immer gut. Wir Nicht lassen noch ein annähernd bisschen komme ich zu. an meine Qualifying-Zeit her, Dude. Was habe ich Ja, gut. Qualifying gehabt? 24,7 oder so? Ja. Aber gell, wenn das Auto ein bisschen kaputt ist, ist es manchmal noch schwierig, ja. Schwierig, schwierig. Ja, das stimmt schon. Schon schön ein bisschen Glassen essen. Und dem Joel zuzuschauen. Anstatt selber zu fahren. Naja. Wie cool ist. Aber kannst nicht immer aussuchen. Da ist sie. Ah. Interlagos wäre noch gewesen. 4 Stunden Interlagos. Aber um ehrlich zu sein, bin ich gerade froh, sind wir dort nicht dabei. Ui. Ui, ui, ui. Scheisse, Mann, er hat mich hure hergekämpft an die von den Fahrern. Ja. Da. Jetzt habe ich noch einen am Arsch da. Gut zugelassen. Und fein. Oh, hinter mir jetzt einen genommen. Oh ja. Fort ist er, der Käb. Noch eine Runde musst du durchhaben. Let's go. Da vorne kommt zwei holen. Ach ja, nein. 3, 4 Sekunden vor mir. Vielleicht gibt es noch einen Unfall. Tut vielleicht. Uiuiui. Oh, da hat einer gedreht, oder nicht? Ja. Oh, Achtung. Yes, tut. Schön. Schön, schön, schön. Sicher schon ein bisschen optimistisch rejoinen, man einfach, Sehr, ja. einfach über die ganze fucking Strecke. Also ja, ich nehme an, er hat auch mehr gesehen und noch ein bisschen blocken, ne? Hat Gut nicht möglich. Ja, Hat nicht hure innocent ausgesehen. Sehr Uiuiui, gut ist möglich. wahrscheinlich hinten reingefahren. Ein bisschen unfair. Sehr unfair, aber hey, nicht schlecht. Ja. Er muss in der Top 10 locker gewesen. Nice. Yes. I like. So. Gar nicht so verkehrt gewesen, würde ich sagen. Ja. Ein bisschen schade, die erste Runde, aber das ist nicht schlecht. Ja, der Unfall war ein bisschen schade gewesen, aber der Rest ist Ja, hure unnötiger Spin, Mann. Ja. Was willst du, gell? Hast du dich einmal auf der Strecke behalten, das ist das Wichtigste. Ja, voll. Aber Stefan, wenn ich zurück bin, ich hoffe, meine Resultate da. Hast du dich schon angemeldet für das nächste Rennen? Das mache ich jetzt gerade, weil es geht wieder nicht. Ich glaube, der Safety Rank ist gleich geblieben bei mir. You were expected to finish 19th, dude. Ja, siehst du? Nicht schlecht. Ich bin eins auf, ja. Safety Rank und Driver Rank eins auf. Ja, cool. So, ich melde mich da auch wieder an und dann gehe ich schnell auf die WC. Macht er das? Register. So. Ich stelle da meinen Stream mal wieder ab. Hörst du mich noch? Ja, höre dich noch. Gut, also. Register. So. Also, be right back. Ja. Da haben wir den Joel auch gesehen. Ja, er ist noch ein bisschen der tiefere Splits drin. Aber wenn man wirklich einen blutigen Anfänger ist, das hat es auch nicht so schlecht ausgesehen. Oder? Was denkt ihr? Ja, ich glaube, es war nicht schlecht gewesen. So. Hoffentlich ist die Kamera wieder gut so. Kamera, das Mikrofon. Sonst werdet ihr es ja sicher sagen. Uiuiui. Jetzt warten wir 2 Minuten ins Training, lohnt sich, glaube ich, nicht. Warten wir die 2 Minuten, dann hoffe ich auf endlich mal ein gutes Qualifying und ein bisschen Platz, der nicht fast das Hinterste ist. Das wäre noch cool, wenn das mal so wäre. Hoffnung stirbt zuletzt. Vermutlich. Meine Bestzeit im LMU ist 2:21,2. Sieht man das Auto? Und mit dem Aston ist das gewesen. Aber das war nicht in dieser Woche gewesen. Das war vorher mal gewesen, weil jetzt diese Woche ist das höchste 2:22 gewesen. Meistens sogar in den 2:23er. Ist ein bisschen tragisch. Aber ja, jetzt halt auch. Gibt auch mal die schlechten Wochen und Tage. Ja. Das wollte ich eigentlich noch schauen, aber die täglichen Rennen, es wäre noch was. Fuji. Aber eben, das ist Prototype, das ist nichts für mich aktuell. In der, was ist das da? Silber. Schon lustig, kannst du das nicht mal lesen. Pff. Egal, da ist nochmal Prototype, wenn wir nicht. GT3 Sprint wäre cool. Ja, richtig cool, das ist auch eine Stunde. Wäre mal noch etwas, hm? Da hat es noch mehr Silber. Paul Ricard wäre auch cool. Habe ich aber, glaube ich, gar nicht. Glaub. Und dann im Goldigen hat es was noch. Noch gerade eine Spa, aber mit Hypercars zusammen. Alright. Die gehen auch ein bisschen länger, oder? Das ist nicht. Und Le Mans. Le Mans, Le Mans, Le Mans. Le Mans. Das ist ein bisschen kürzere Rennen. Sieht so aus. Oh nein. Steigen wir ins Rennen ein. Steigen wir in das Rennen ein und schauen mal. Schauen wir gerade nochmal die Statistiken, wie es aussieht. Netzwerk gut. Ich glaube, das ist gut. Oh, pardon. Ein bisschen müde heute. Was wir jetzt gar nie geschaut haben, sind die ganzen Settings für Traction Control und ABS. Aber eben, ich bin keiner, der grosse Sachen geht einstellen. Das war schon im ACC nicht so gewesen. MyRacing ist auch nicht so. Ich bin froh, wenn ich ein fixes Setup habe. Oder halt einfach ein Setup kann brauchen von Coach Dave Delta. Und hier. Ja gut, das ist ja auch fixed. Aber eben die Traktionskontrolle und ABS kannst du natürlich immer einstellen, aber auch das bleibt bei mir hier. Und die allen anderen Sims immer genau gleich. Vielleicht ein Fehler, vielleicht verlieren wir da richtig viel Zeit. Oder Stabilität, das kann natürlich sein. Auf der anderen Bin ich wieder. Seite, who cares? Hello, Yellow. Welcome back. Bist du ready für einen Fast Lap, dude? Jetzt bin ich da endlich drin und kann hoffentlich ein gutes Quali machen, aber Fuck yeah. Lassen wir uns überraschen, wie es wird. Spa bin ich nicht so schnell. Oder einmal, ja, vielleicht jetzt einfach nicht so schnell. Machst du für eine Runde in etwa? 2,22, aber das langt einfach da nicht. Okay. Das reicht nicht. Im Split 5, Dude. Split 5? Oh my God. Ja. Das ist da hure Krampf mit diesen Scheiben. Jetzt habe ich gar nicht geschaut, wer Split ist. Das kann ich, glaube ich, noch einmal, oder? Ja. Kannst schnell noch schauen. Falls es nicht vergisst. Ja. Ja, das Spiel ist doch buggy, Mann. Hä? Was ist passiert? Ich glaube, ich muss das Spiel neu starten, habe ich das Gefühl. Bist du rausgefallen, oder was? Nein, ich fahre schon auch noch, aber die Lenkung ist hure komisch. Wie so Clipping oder so. Clipping. Nein. Ja, Gut, dude. Hure bad. Geht's doch Was ist nicht. Clipping? Clipping, wie wenn, wie sagst du? Wenn ich es könnte sagen. Wenn das Force Feedback hure stark hättest eingestellt und dann deine Wheelbase nicht nachmacht, würde es einfach clippen, sprich, es würde einfach wie nachgeben, weil es das Feedback nicht kann zurückgeben kann. Und das hat es jetzt gemacht die ganze Zeit. Ich glaube, ich starte schnell das Game neu. What a weird. Hure weird. Richtig, richtig komisch manchmal. Tell you. Let's see. Spielen. Schnell. So. Jetzt steigen wir gerade wieder ein. Aber tut wahrscheinlich schaffe ich keine Quali-Runde. So. Nicht gut, dude. Leider nicht. So. Ah, Event beitreten. So. Bin wieder da, ne? So, der Joel ist schnell gemutet. Jetzt schauen wir nochmal. Vorhin hat irgendwie die Wheelbase ein bisschen komisch da. Ich glaube, eine schaffst. Darum habe ich schnell die Oh. Das Spiel neu gestartet. Vielleicht hätte ich die Steuerrad gescheiter auch schnell neu gestartet. Wir werden es jetzt gerade sehen, ob es wieder normal ist. Losfahren kann ich nicht mehr. Einmal kann ich noch. Wenigstens losfahren und kurz austesten. Wäre nicht verkehrt. Ja, wir schauen. Wir schauen, ob es jetzt gut kommt. Bedeutet aber für uns leider wieder, dass wir ziemlich weit hinten starten. Weil es jetzt nicht mehr längt für eine gewertete Zeit. Das ist ein bisschen schade. Richtig schade ist das. Aber das Ruckeln ist immer noch ein bisschen da. Ist doch komisch. Ich frage mich, ob es der PC oder das Spiel ist. Vielleicht überhitzt der PC, aber es sollte eigentlich nicht. Mit so viel Ventilatoren, wie dort drin verbaut sind, kann doch der Cape nicht überhitzen. Aber da ruckelt es wie blöd. Ja, mal schnell schauen, ob die FPS einbrechen. Kurz, ja. Kurze Einbrüche sieht man. Das ist ja ganz schwierig. Ist ja richtig schräg. Das ist natürlich für das nächste Rennen, das jetzt gerade Denkst du? kommt, nicht gut. Ups. Nein. Leider nein. Ah. Ja, was machen wir? Spiele ich trotzdem noch mal schnell neu starten. Am besten wäre auch der PC ganz neu starten, aber für das längt es jetzt nicht mehr. Zumindest die Wheelbase noch neu starten. Das wäre nicht verkehrt. So. Das Zeug immer muss spinnen. He? Ist denn die mega heiß? Nein. Das ist alles gut. Mega das Problem heute. Ich frage mich, ob das nur bei mir immer ist oder ob das generell auch Hast bei du das Game noch anderen neu so ist. gestartet? Yes. Sicherheitshalber alles nochmal schnell neu gestartet. Wheelbase auch. Mal schauen. Wow, was hast du für einen Platz geholt? Bin noch dran. Ah, okay. Joel ist noch dran. Könnte jetzt tatsächlich sein, dass das Rennen wird, dass wir das Rennen müssen abbrechen irgendwo. Falls das Ding wieder so ruckelt wie vorhin. Aber das kann ja nicht sein, oder? Oder schon? Ich meine, ich habe nichts an den Grafik-Settings umgestellt. Ich habe mich verbessert. 1,23,8 habe ich das mal gemacht. Was gibt das für einen Platz in deinem Grid? In deinem Split. 4. Ich bin Split immer nicht Oh, nice. Platz 4, aber gut. Yes, sir. Richtig, Jetzt Platz, richtig ja. gut. Ja. Nice. Dann haben wir noch einen Schluck und dann fahren wir das mal. Schluck Pilz oder was? Leider nur Wasser. Ja, schade. Wenn ich mich bewege in meinem huren Seat, ist alles so am Rum. Wie so, Formation wie soll ich lap sagen? has started. Wie wenn du in einen alten huren Chevrolet reinhockst oder in so einen alten Cadillac reinhockst, der irgendwie 7 Meter Federweg hat. Das ist aber noch cool, Das ist echt noch nicht? geil. Ja, Mann, das ist echt noch geil. Ja, also, sagen, du verlierst vielleicht ein bisschen Präzision, wenn du Oberpro wärst oder so, aber es ist dafür hure comfy. Plus, ich glaube, mein Nachbar bekommt nichts mehr davon mit. Ist es jetzt mega am Abdämpfen alles in dem Fall? Das ist schon noch cool. Hat sich schon noch gelohnt. Genau, ja. Also da die Federn sind, glaube ich, hure gut. Und jetzt habe ich da noch die anderen Tücher drüber gelegt und jetzt tust du eigentlich etwa nichts mehr. Ja, das ist cool. Das ist recht cool, Also es Dude. ist halt noch schwer zu beurteilen, wenn ich selber drin hocke, quasi. Es wäre wie, weißt, wenn du würdest fahren und ich würde es spüren, wäre es auch. Ja, dann könntest du es noch ein bisschen besser einschätzen, hä? Ja, genau. Aber so weit, glaube ich, easy, du. Green flag, green Rennen geht flag. los für mich. Green Flag. Ja, bei mir auch gerade. Oh, Rouge habe ich Überlebt. langsam genommen. Aber überlebt. Ja, das ist das Wichtigste. Ich bin hure knapp vor, also hinter dem vor mir gewesen, hinter dem Mustang. Und dann habe ich mir so gedacht: „Oh no way, dude.“ Und dann habe ich echt gebremst und gedacht, wieder echt überleben. Definitiv der bessere Entscheid. Ja. Der Rest vom Feld scheint ein bisschen schneller zu sein wie ich. Oh, hinter mir hat einer verwütscht. In Eau Rouge ist einer gerade ausgefahren. Ups. Oh, ein Purple Sector Code, dude. Nice. Time 2:27.42. Wie oft das geflucht wird auf diesen huere Server, ist echt schon crazy, ne? Ja, sie haben sich aber nicht so im Griff, das ist so. Ich bin im Rennen echt viel langsamer wie im Qualifying. Das ist noch speziell eigentlich. Das ist echt nicht gut. Das ist nicht gut. Dann kann ich aus der Box raus. Okay. So. Das gibt's doch nicht. Hä? Nicht mal Maus gesehen. Mal schauen, ob es jetzt besser ist. Lap 4:05. Mal kurz mal schnell Discord abgeschossen. Mal schauen, ob sich die Frame-Situation verbessert oder nicht. Bis jetzt ja. Da dürften wir uns dann aber nicht mehr darüber aufregen, über das Spiel selber, sondern müsste wirklich Discord Schuld geben. Wenn das der Grund wäre für unsere Frame Drops, das wäre noch krass. Aber jetzt im Moment sieht es wirklich gerade danach aus, als wäre Discord der Grund gewesen. Ich habe sie schnell abgeschossen. Upsi. Das wäre aber sehr, sehr speziell. Wo hat es vorhin noch Drops gegeben? Ich glaube, da vorne. Nicht ein Drop. That time was a 2:26.71. Das ist ja lustig. Das ist wie dann, wo der Bär noch aber gesagt hat, er müsse Discord abstellen. Ja. Es sieht fast so aus. Glaube, ich warte noch schnell auf den hinten dran, zum dem mal ein bisschen näher fahren, zum schauen, ob es dann noch Drops gibt. Time 2:23.86. Ist ja lustig. Weil Discord schuld für all unsere Probleme. Natürlich. Hat sich einer ein bisschen verunsichern. Tut mir ja leid. Für ihn. Ah je, meine. 2:23,8. Ah, nicht gerade die beste Zeit. He? 22,8 immerhin. Ja, das war jetzt schräg gewesen. Nun tun wir nochmal Discord auf, zum Schauen. Schräg gewesen. Lol. Dudinho, Hallo. What happened? Ich habe mal Discord abgestellt während dem Fahren und dann plötzlich ist es verdammt flüssig gelaufen. Oder schräg. What? Ja. Okay. Ultra strange. Ja, I don't know. Das kostet einfach ein hoher Performance Hog, dude. Sollte eigentlich nicht, aber. Very strange. Richtig komisch. I tell you. Hast du Was? Teamspeak? Nein, müsste ich mal installieren. Meinst du, ist besser das? I Teamspeak. don't know. Ich brauche sonst immer Teamspeak, ich weiß es nicht. Schon? Aber, In ja. dem Fall denkst du, lohnt sich's noch. Ja, das könnte ich ja nachher mal runterladen. Aber jetzt registriere ich mich noch. Jetzt probiere ich gerade noch mal einmal. Mit Discord on. Wenn es wieder fährt, einfach komisch. Nein, Mann, ich kann mich wieder nicht anmelden. Event is full steht wieder. Wieso? Ich probiere auch schnell. Das gibt's doch nicht. Bei mir steht da Event is full. Das gibt's doch nicht, Ud. Wir haben noch Aber 2 ich habe meinen Minuten Truck Zeit. created. Ich habe mein Trusted Racer Badge zurück und ich bin Oh, vorhin geil. Zweit geworden. What? Und ich habe das verpasst, das Highlight. Ja, Mann! Was hast du Geil. gemacht? Ja, nichts. Beziehungsweise irgendwo hinger, weil ich eben irgendwann Discord habe abgestellt und für das habe ich nicht das Auto parkiert. Event is full. Fucking du. hell, wir haben 2 Minuten Zeit zum Registrieren und es steht „Event Sorry. Is full“. Was ist los? Kann doch nicht sein. Zu viele Leute, zu wenige Server. Ja, wirklich. Ich glaube, die brauchen. Die brauchen. Pause machen. Ja, das sieht nach Pausen aus. Ja, erzwungene Pause. Aber du, Mann, ich bin zwei Was? gewesen. Der erste hat sogar mal einen Off gehabt. Und dann bin ich jetzt Oh. wirklich eine Sekunde hinter ihm gewesen. Oh, Aber er schade. ist ein bisschen schneller gewesen als ich leider. Geil, und die verpassen das Highlight. Das ist ja hure schade. Ja, Mann. Ich habe mein Diamant zurück und mein Driver Rating ist ein bisschen auf. Von dem her. Bad. Not bad. Teamspeak Ist hast das du gesagt, Driver Rating brauche ich. von Silver? Ja, Teamspeak, nein, genau. das Driver Rating ist immer noch Bronze aufgrund von all diesen huren Abstürzen immer. Immer noch B3. Kannst beides, kannst Teamspeak 3 oder Teamspeak 6. Ich habe 6, das sieht vielleicht mehr ein bisschen aus wie Discord und 3 sieht wirklich noch so oldschoolig aus, was dir lieber ist. Teamspeak 6. Okay. Das ist schon wieder hure, wie sagst du, hure weird, nicht? Ja. Hure komisch. Aber wieso Discord? Und Mensch. Nee, Ich weiss nicht, keine Ahnung. Vielleicht ist es so einfach ein mega Zufall. Aber dann ist es wirklich ist wieder alles gut gelaufen. Nachdem ich Discord zu hat, da ist einmal flüssig wie immer gelaufen. Ist doch schräg. Schon strange, nicht? Ja. Ja. Aber jetzt sagt mir der Schweile, brauche ich Teamspeak 6. Ist das so? Also, ich meine, ist ein bisschen ein Vorschlag. Ich weiß noch mal nicht. Keine Ahnung, vielleicht ist es sogar schlimmer. Who knows? Aber Wenn du das eh schon brauchst. probieren wir. Stimmt das? Ist das eine Beta-Version, die ich da brauche? Kann das sein? Ja, weil eigentlich die Stable ist eigentlich das 3. Ah, Ich halt 6. I see, I see. Wenn du das 3 runterlässt, Laden wir drehst du das auch durch, gerade weil ab. das dort bei Windows nicht Was? 95. Weil es eben wie ICQ aussieht, oder? Eben noch schlimmer als ICQ. Es ist noch älter als ICQ, I tell you. Eine geile Tastensound, wenn du ICQ tippt, hast du so sch, Ja, das war richtig cool Und wenn du gewesen. die Leute gedrückt hast, das macht. Und dann, wenn du geschickt hast, weiß ich nicht mehr. Aber wenn du bekommen hast, ist doch das „Oh oh!“ Ja, oh. Die ganze Geil Zeit hat es gewesen, auch da. Das war super gewesen. Genau. Und beim Laden, der Loading Spinner, die sicher sind hure revolutionär gewesen, was der Loading Spinner anbelangt. Das war doch so das Blümchen gewesen, wo so die Blätter blüht haben. Ah, Dude, Nostalgia, ich will Nostalgia. ICQ zurück. Ich glaube, wir müssen zurück auf ICQ. Ich glaube, das wird laufen. Das wird auch mit LMU laufen. Geil. Ich glaube so. Geiler Shit So gewesen. gut. So gut. Da tust du immer, Ach, du, wie sagst du, tust du Counter-Strike immer über Teamspeak. Das ist ja schon mal ein gutes Zeichen in dem Fall. Genau, ich kann den Server sharen mit dir, dann kannst du dort drauf. Ah, da tust du nicht Aber es ist nicht so Peer-to-Peer, dort gehst du immer. Genau, Ah? aber ich share den Server mit dir. Ja, es ist immer über einen Server. Aber der Kollege hat einen gehostet, von dem her. Wie ist denn das? Würdest du den lokal auf der eigenen Maschine hosten oder was? Ich glaube, der Dude hat irgendwo einen Server, ich weiß gar nicht. Okay. Das ist dann schon wieder mega nerdig, nicht? Solange ich das Zeug nicht muss. Warte schnell. Mega nerdig. Solange ich das Zeug nicht muss bewirtschaften, ist alles gut. Das stimmt schon, ja. Ich schicke dir schnell den Einladungslink und mit dem kommst du schnell auf den Server und dann solltest du den Server auch gleich können, Dingsle. Favorites tun, so. Tönt, Diesel. fast, als müsstest du da noch studiert haben für Teamspeak zu brauchen. Nicht so kompliziert. Alles nur halb so kompliziert. Muss zuerst noch meinen Account aktivieren, warten. Bräuchte glaube gar nicht unbedingt. Ging ohne. Okay, too late. It's done. Tut man. Vielleicht ist es einfach ein Zufall mit dem Discord, aber der ganze Ärger hat dann angefangen, wo wir über Discord haben angefangen zu reden. Vorher ist immer alles gelaufen, erst seitdem nachher nicht mehr. Darum könnte schon Zusammenhang haben. Stimmt. Vielleicht ein bisschen ein weirder Zusammenhang, aber Ja, ein bisschen, aber ja, auf eine Art, who knows. Who knows. Who knows, who knows. Yes. Dann sehe ich den Tom auf dem Schnetzguss-Server. Der Schnetzguss! Ei, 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 da. Dann muss ich dem Schnetzguss sagen, er soll mal, Was? einen Channel machen, der Sim Racing heisst. Oh ja, unbedingt. Im Moment bin ich da in einem fucking Rocket League Channel. Das ist natürlich nicht sehr optimal. Dude, Rocket League. Da müssen wir auch einsteigen, nicht? Das ist wichtig. Ja. Nicht? Okay. Halt nicht. Halt nicht. Halt nicht. Nein, ich bin so weit geworden, Mann. Wie geil ist denn das? Ja, recht gut, hä? Recht gut. So, Dark Mode. Richtig, nein. Dark Mode ist auch sehr wichtig. Yes, sir. Tour, nein, die brauche ich jetzt nicht. Ich habe ja einen Link bekommen. Wo ist der Link? Da ist der Link. Was muss ich da machen? Ja. Ich werde mal probieren zu klicken. Und wenn das nicht geht, joinst du halt ganz normal über die Server-IP. Aha, Sally. Zockerbude da. Oh, jetzt muss ich aus dem Discord raus. Oh. Moment, dort. Ja. Warte schnell. So, sag mal etwas. Ja, ein bisschen leislicher als vorhin, aber ich höre dich ja. Ah, Lautstärke anpassen, heisst sie. Ich tue die mal 5 Dezibel lauter, ja. Sag mal etwas. Ja, not bad. Not bad. Papa schlumpft, du. Soll ich mal auf Arc Raiders? Ja. Okay. Yes, es ist gegangen, ja. Dass ich da auf deinem Server bin. Auf seinem Server bin. Zockerbude. Das sind alles Schweizer, die das spielen, oder was? Okay. Okay, nice. Nice. Ja, darum hast du mir gesagt, was Discord. I see, I see. Ist natürlich schon sympathisch, hat es da einen WoW-Channel, aber ist niemand drin. Schade. Schade. Und Overwatch sind da drei drin, dude. Mhm. Mhm. Jetzt brauchen wir natürlich noch einen Sim-Racing-Channel. Das ist absolut so. Okay. Ah, I see, I see. Du bist ein Early Adopter oder was? Du hast das komisches Zeichen, Mann. Krass. Krass. Okay. Ja. Yep. Wurde auch Zeit, nicht? Nicht schlecht. Nicht schlecht. Nicht schlecht. Yep. Der andere. So muss das. Hast du schon geschaut? Oh Mann. Wird schlecht. Das ist schon so. Ja. Das ist schon so. Es ist schon ein bisschen unterschiedlich, je nach Karre, ja. Absolut. Absolut, dude. Und das ist natürlich nicht optimal, wenn du irgendetwas anderes schaust. Ja. Mr. Dude, es ist suboptimal. You know? Du, du, du. Du, jetzt habe ich da Teamspeak. Jetzt bin ich richtig oldschoolig unterwegs. Gut, das ist Teamspeak 6. Von dem her. Soweit ist gut. Jetzt, als ich die ein bisschen lauter habe gestellt, ist tipptopp. Ja. Soweit ist gut. You know? Eieieiei. Haben wir die jetzt verloren? Nein. Nein. Ah nein. Haben wir schon einen Sim Racing Server? Nein. Was ist da los? Was ist da los? Schon? Ja. Ja, hat etwas. McLaren, du, das ist nicht gut. Ja, macht das. Okay. Hello. Sag mal noch etwas, Dude. Ne, tipptopp. Anmelden, nein, muss ich noch grad machen. Ja, vergesse ich immer, dass man das hier muss. Was? Und ich was kann machen. Was? Das ist sicher ein Virus oder so, gell? Ist es ein Virus? Was schickst du mir da für Sachen? Wandering. Was kann man da machen? Zuschauen. What the fuck ist denn das? Dass du mir da wieder für komische Sachen schickst. Ei, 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 ei. Dude, jetzt habe ich da Virus. Eine Million Viren runtergeladen. Gell? Das ist ja eine strange Seite, die du mir da hast geschickt. Kreativität. Das ist schon noch. Aha, da kannst du noch hin und her. Hä? Dude, what the fuck ist das? Ei, ei, ei. What the fuck hast du mir da geschickt? Das ist schon strange, Mann. Da hat so viele Sachen. Ah, da ist noch Flintstones, ja da. Ja, es hat recht viel verschiedenes Zeugs. Der Venom ist auch hier. Okay. Dude, what the fuck hast du mir da nur geschickt? Du? Hey, hey, hey. Hey, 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 du. Ja, Bertelli. Strange ist. Hure strange. Ja, etwas Feins. Stell dir doch etwas Feins. Etwas Gutes. Batman macht Musik. Dude, der Batman macht da hure Musik. Sogar mit dem Bane zusammen. Und mit dem Joker. Ah nein, das ist der Pinguin. Das war der Pinguin gewesen. Das ist ja hure funny. Hey, nein, sie essen einfach der Bebop von den Ninja Turtles. Das geht ja gar nicht. Dude, was soll das? Die können dich dann nicht essen. Ja. Ah, da hat es noch der Asterix auch noch. Was macht der Asterix? Nicht viel. Der Asterix macht dann nicht so viel. Ich komme ja gerade wieder. Wir sind gerade wieder da. Im Moment würde ich etwas trinken holen und dann können wir die hoffentlich auch wieder racen. Vielleicht. Yo, yo. Hallo. Ei, ei, ei. Hello. Ja, da hast du das Käferli gefunden. Bist parat für das nächste Podium. Jetzt, wo ich da ausgerüstet bin mit dem modernsten Teamspeak ever, habe ich das Gefühl, hole ich mir auch gerade das Podium. Hell yes. Das war so ultra strange jetzt gewesen. Weil ich habe ja, bevor wir im Discord joined haben, davor ein Rennen gemacht. Das war alles problemlos gewesen. Und kaum haben wir geredet, Mann, ist es zu komisch da. Es ist einfach schwierig. Es hat schon, es scheint, ja. Es scheint. Und ja, die letzten paar Mal, wo wir da gechattet haben, habe ich immer irgendwelche Probleme gehabt. Dude, es scheint das Beste ever zu sein. Es ist einfach älter als ICQ. Mit dem habe ich halt ein bisschen Mühe, aber da gewöhne ich mich schon dran. Fucking Beta seit 30 Jahren, oder was? Der Teamspeak da. Aber da die alte Version hat ganz weird ausgesehen. Mal eine ältere Version gehabt, vor x Jahren. Weil die hat ja ure strange ausgesehen, Mann. Ja, wirklich. Ja, wirklich. Qualifying, let's go. Jetzt bin ich gespannt. Bin gespannt. Viel Glück für eine gute Quali-Runde da. Let's rock it. Oh ja, gut sagst du das. Wäre noch fast drüber. Ah, jetzt ist grün. Jetzt ist grün. Oh. Oh. Nicht gut. Nicht gut. Gut, jetzt hast du dich die ganze Woche nicht geraced. Das ist einfach tragisch. Gut. Du musst da die Körper dran gewöhnen, an das harte Racing-Leben. Der Angerte. Jetzt hast du eigentlich fast wie so ein Motion-System, nicht? Nice. Ja, aber wir sind ja erst in der Outlap, oder? Ja. Wobei. Aha, mal dann schon, ja. Dann macht Sinn. Nicht gut. Yep. Nein, ich denke, das hat Safety Rating nicht so gern, das stimmt. Yes. Ja, lieber im Quali als mit im Rennen, wenn du zweit bist. Upsi. Ja. Auf der ersten von zwei Hot Laps. Ja, Dude, Discord ist auch tot für mich, das brauche ich nicht mehr. Jetzt gibt es nur noch Teamspeak. Ja. So als würden wir nicht reden, ja. Tipptopp, so wie es muss sein. Yep, die rechte Sache gemacht, das stimmt. Ja. Nicht so schlimm. Ich muss ja eigentlich nur etwas gut können, nämlich einfach reden. Yes. Nicht gut. Oh, jetzt habe ich auch ein bisschen Zeit verloren. Mist. Ist gegen etwas. Ja, es geht schnell, dass man wieder in den Höheren ist, he, mit dem Diamond. Der Diamond. Ja, das ist halt schon so. Ja, ich glaube, das ist schon nicht ein schlechtes System mit dem Diamond-Zeugs. Ja. Oh, dank meiner huere schlechten Rennen bin ich jetzt auch nur noch im Split 6, Dude. Wären wir fast im gleichen gewesen. Hure schade. Wäre schade. Oh ja. Ich habe jetzt 1,22,9 gefahren. Ist auch nicht super, aber immerhin. Okay, dude. Okay. Was habe ich eigentlich für einen Platz? 13. Und du? Okay. Easy. Durchkommen und auf das Podium fahren. Wieder Verstappen. Bist du dabei? Komm, das machen wir. Das Doppelpodium für Scara Racing, wie haben wir jetzt gesehen. Ja, die machen jetzt sicher Unfall. Erste Kurve Unfall. Weil Noobs. Ein buggy Spiel machen wir da. Sehr buggy ist es. Es ist eine Hassliebe. Oh nein. Vor mir ist der. Oh schon, okay. Ultra fast. Green flag, green flag. Fick dich, Mann. Speeding habe ich bekommen. Drive-Thru. No. Geil. Mach einen Clip, Mann. Mach einen Clip. Holy shit, Mann. Nicht gut. Fuck, wieso habe ich einen Drive-Thru? Das ist schon cool. Der vor mir eben auch. Ich bin irgendwie dem hinten nachher gefahren. Das war auch ein Fehler gewesen. Immer passiert etwas. Was? Ja. Ja. Okay. Das könnte vielleicht noch sein. Oh no. Ja, lieber einen Platz verlieren als da Unfall machen. Ja. Oh krass. Ja, der ist aber richtig verloren, ja. Super. Mann, jetzt muss ich die hure Strafe go machen. Wegen Speeding, das gibt's doch nicht. Jetzt gibt sicher noch Speeding in der Boxengasse. Ich sehe es schon kommen. Du, was ist da mit euch los? Hure McLarens. Oh je, meine. Nee, Mann. Oh Mann, jetzt bin ich einfach letzt. Ja, schwierig. Ja, vielleicht sind wir dann so im gleichen Split, wenn ich wieder so ein Scheissrennen habe. Ah nein. So. Siehst du jetzt? Siehst du? Time 2:41.90. Danke für die Info. Es ging ziemlich schlecht. Aber jetzt ist hoffentlich die Durchfahrtsstrafe Geschichte erledigt. Auf geht's, ja. Was ist der nächste? 11 Sekunden, ja. Da muss ich schon schnell fahren. Schon. Macht Freude. Ja, definitiv. Bin nur froh, wenn ich mal ein gutes Rennen hätte. Okay. Was ist für einen Platz? Ich bin 20. Jupp. Ah ja, schade ist's. Lap 2:30.43. Aber jetzt ist definitiv das Ziel, da mal aufzuschließen an den nächsten. Gut, der eine hat einen Unfall. Wahrscheinlich kaputt, ne? Aber 19 Sekunden der nächste scheint doch dann schon ein bisschen sehr unrealistisch zu sein. In 10 Minuten. Was, nach der Eau Rouge oder wie? Ah, irgendwo. Ja. Okay, ja. Ui, ui, ui. Ich glaube, wir muten mal den Joel, unseren Kollegen. That time was a 2:20. Damit wir uns da ein bisschen konzentrieren auf das Rennen. Aber Platz 18, ja, uff. Schwierig. Zeit bei 24,1. Ja, vielleicht habe ich einen Schaden, aber. Ich hatte dich noch gar nicht wirklich begrüßt, Sky. Und danke jedenfalls für den Heads-up, dass es noch eine zweite Durchfahrtsstrafe gab. Aber ist definitiv nicht mein Tag. Ziemlich jedes Rennen war irgendwas. Und ja. That time was a 2:23.33. Jetzt bin ich noch gemutet gewesen. Joey, bist du noch da? Yes. Ist immer noch nett. 18. Bin ich. Der nächste ist aber 11, ja, nein, 15 Sekunden vor mir. Das wird schwierig. Time 2:22.69. So. Oh, da steht noch einer. Ui, ui, ui. Time 2:24.05. Ja, was ist noch der Plan für heute? Der Plan für heute ist noch nicht ganz klar, wie lange wir noch streamen. Was wir aber sicher noch mal machen, ist nachdem gerade noch mal einmal ein Daily ins Spa machen. Das ist fast ein Muss. Nach diesen schlechten Rennen. Und nachher schauen wir mal, wie das Energielevel ist und wie es so tut. Und dann machen wir allenfalls noch ein paar Rennen oder hören dann auf. Das werden wir dann sehen. Da bleiben wir heute relativ spontan unterwegs. Ja, das ist so der Plan für heute. Nächste Woche ist noch nicht klar, wenn es weitergeht. Die Streamplanung und weiss nicht was ist aktuell noch nicht wirklich ein Thema. Wird sicher mal kommen. Aber im Moment sind wir schon froh, haben wir mal einen Ton und die Kamera eingerichtet. Alles Weitere kommt dann noch. Die Runde war aber auch ganz schön schlecht gewesen. That time was a 2:23.58. Eine Runde. Ei, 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 ei. Eine Runde. Wäre gut, wenn wir noch mal könnte unsere beste Zeit knacken. Ja. Das ist schon mal nicht schlecht. Es geht in die richtige Richtung. Voilà. Nein! In der letzten Runde. Das ist aber schade. Ups. Ah, 13. Das ist auch nicht so super. Ja, weiss ich gar nicht, wie stark das zählt, so Zeugs, ja. Ei, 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 ei. Ich bin 18. Ja, knapp. Ein guter Platz 18. Pff. Ist ein bisschen bad. Aber es war alles wegen dem Start gewesen. Das war komisch gewesen. Nein, ich bin jetzt schnell dort rausgefahren. Niemand weiss warum. So, nochmal registrieren. Immerhin. Einer besser. Immerhin. Gell? Nicht gut. Gar nicht gut. Yes. Ich glaube, eins muss jetzt da noch unbedingt noch sein nach dem schlechten. Yes. Ja, bin auch gerade weg. Komme dann auch gerade wieder. Bis gerade. Schnell etwas zu trinken holen. Dann machen wir da weiter. Dann machen wir da weiter im Stream. Aber gut ist anders. He? Ja, gut ist definitiv anders. So, Biet, gerade wieder da. Bis in 2 Minuten. Welcome back. Da sind wir wieder. Ich würde sagen, wir steigen gerade ein. Das nächste Rennen. Die letzten paar waren alle so lala gewesen. Ein bisschen schade. Vor allem Dingen ist das schon die ganze Woche so, schlechte Rennen, komischer Start, Drive-Through. Es ist nicht gerade so, wie es sollte sein. Tja. Ja, no. Hoffen wir mal, dass es jetzt ein bisschen besser kommt. Split Nummer 5, okay. Ist das schon bei uns? Auch nicht. Nein. Hoppala. Nope. Nope. Hello, welcome back. Tönt doch gut. Tönt nach einem guten Plan. Oh no. Oh no. Das ist nicht gut, nicht gut. Vielleicht ein bisschen. So. Jetzt da einfach mal gut fahren. Wie wäre das? Bist schon besser als andere. Yep. Das ist wahr. 100%, ja. Was? Hast du Unfall gemacht? Nicht gut. Ups. Ja, da Teamspeak, der Lifesaver. Glück gehabt. Yep. Ja, ist ein bisschen strange. Sehr, sehr komisch. Ja, das ist der Nachteil an dieser langen Strecke. Ja. Nein. Oh. That time was a 2:22.47. Ja, gerade an der letzten Runde. Im Moment bin ich Sechst. Ja, tut. Sechster Platz im Moment. Lap 2:21.97. Immer noch sechst. Oh, schade. Ein 2:21,9er bin ich jetzt gefahren. Immerhin. Teams and drivers, go to the grid for a race start. Jetzt einfach ein guter Start. Immerhin. Jetzt wollte ich da einfach einen guten Start mal. Ohne Strafe. Ohne Strafe. Ist da vor los? Nur BMWs und McLarens. Das gibt's doch nicht. Formation lap has started. Ja, ich versuche es. Dann gibt es gerade eine Strafe, ja. Oh Mann, das ist doch einfach unrealistisch. Das hure Spiel ist doch nicht realistisch, Dude. Ui, ui, ui. Green flag, green flag. Ja, schon wieder ein Drive-Thru und ich weiss nicht, warum, Mann. Speeding steht schon wieder. Aber ich bin nicht schneller als 60 gefahren. Ist der Dude? Ja, Speeding. Niemand weiß, warum. Uff, verreckt, dass ich die Siechen schießen sich gerade ab auf der Ohren. Ist krass. Ja, das war krass gewesen. Oh, wie bremst der da? Ui, ui, ui. Dummer Kieb. Also Drive-Thru, Mr. Dude. Hey, und ich glaube gerade noch mal eine Strafe. Bin gespannt. Ja, wo dort schnell reingefahren bin, könnte noch sein. Ja, mal schauen. Ah, ei, ei, ei. Soll auch nicht sein. Ah nein, Glück gehabt. Glück gehabt. Ja, Mann, jetzt mal Konzentration. Jetzt mal dafür fahren. Jetzt brauchen wir da Turbo Boost. So. Da ist ja schräg gefahren, da. Ganz komische. Lap 2:31.80. Die wollen dich dann ein bisschen anschieben. Sind nett. Oh, da hat einer das Rädchen verloren. Oh. Ja, der McLaren hat es verdient. Ja, McLaren hat es immer verdient. Ja, der nächste ist 9 Sekunden weg. Das ist einfach zu weit. Nice. Nein, dann verliere ich noch den Karren. Mann. Time 2:31.01. Was? Oh mein Gott. Oh nein, wirklich? Nein. Hure mieser Trick. Ah, hure fies, Mann. Das war ein mieser Trick gewesen. Ich habe das Gefühl, die hätte ich wollen rausmobben aus diesem Rennen. Ja gut, das denke ich, ja. Oh Gott, Dude. Ja, ich glaube, da musst du gerade mal das Replay schauen. Kann doch nicht sein, dass der nicht weggeht. Lap 2:23.15. Aha, das kannst du noch nicht jetzt. Okay. Ja, das ist natürlich scheiße, ja. Typisch. Ja, das ist ein bisschen Pech. Das stimmt, ja. 8 Minuten. Was ist eigentlich mit dem Start plötzlich los? Wieso habe ich da immer Speeding? Wieso ich? Das ist eine verdammt gute Frage. Gar nicht gut. Das ist einfach. Ja. Das ist, ui, Drache von Discord. Fucking Discord, ich sag, das ist nicht gut. 26. Ja, eh. Das ist schon ein bisschen viel, ja. Ja. Ein bisschen viel. Kommst vielleicht noch her, wenn du noch eine Vorspeise nimmst. Ist das ein Scheissrennen? Ja, ich wäre froh, wär's mal durch. Mit dem Dreirädli. Ich fahre so schlecht. Tut, wieso fahre ich denn so schlecht? Nicht die FPS waren generell okay gewesen, aber es hat immer so Drops gegeben. Das war auch genau dann gewesen, wenn es irgendwelche Viren oder so hat runtergeladen. Vielleicht, ja. Vielleicht macht er das. Ist doch ultra strange, nicht? Wieso fahre ich eigentlich so schlecht? Weiß auch nicht. Ein absoluter Noob. Ja, schau doch mal, was dem anderen passiert ist. Ich hätte sicher eine Strassensperre für dich aufbauen. Gell? Die Angst vor dir. Hm? Hm? So, du, die letzte Runde. Hä? Ah ja. That time was a 2:23.47. Mann. Ja. Ja, das ist schon so. Definitiv. Uiuiui, die können eben kämpfen da. Uiuiuiuiui. Das gibt sicher noch einen Unfall. 18 hat. So doof. Das ist eben nie gut. Ah, wirklich? Ja, gesehen, ist so Double, Mann. So ein Tubel. Pff. Das ist ein bisschen doof. Ein bisschen sehr doof. Tut, ultra doof. Ja, war jetzt noch brennen gsi. Ein richtiges Nubrennen. I tell you. Nein. So schnell geht's. So schnell geht's. So schnell geht das. Ja, der Tobo war. Ein riesen Depp. Ja, ziemlich schade. Sogar sehr schade. Ja, Dude, würde man sagen, ein Päuseli. Da ist wieder ein Podium, wenn du wieder gestärkt bist mit indischem Food. Gell? Yes. Alright, dann einen guten. Tschüss, ciao, ciao. So, dann kommen wir einmal mal zum Ende vom jetzigen Stream. Ja, wie der Anger vorher gesagt, vielleicht sind wir später nochmal da. Vielleicht. Vielleicht auch nicht. Mal schauen, wie es so tut. Und dann würde ich sagen, hat mich gefreut. Bis gleich wieder. Und